Auf der schnellen Durchgangsroute. Wer fault da? Der nimmer. Das haben sie zugesperrt. Warum? Muss ich da rein? Ach so, deswegen. Natürlich, die Schätze. Die brauchst du ja. Wenn ich kein Auto wieder, muss ich von irgendwas leben. Wollt ihr beenden, was ihr zuvor nicht beenden konntet? Mann, Quatsch nicht. Nicht der Drachenpriester, oder wie? Pass auf, bei Tobi. Ab ins Verderben. Wenn wir uns um. Der Zaubertrank, hörst du doch. Er kriegt doch nicht gebraten. Nicht Watschen verteilt. Da ist immer der Kasperl da drüben. Den snapp ich die oben. Nur noch einmal werdet ihr versagen. Alter, wie gesagt vorhin, Herr Humpeldorfer. Der morschen Gebein. Weg damit. Der hat die Bruder, gell, einfach da. So, was haben wir sonst noch? Ihr hättet mich auf dem Höhepunkt meiner Abenteurerkarriere erleben sollen. Ich war furchtlos und bin zu viele Risiken. Chefin, macht ins Werk. Der kommt von hinten. Da ist noch einer. Der tobt ja wie ein Wahnsinniger. Dafür kriegt er seine Prügel. Die gestungerten Zwergenstiefeln. Mag ich nicht. Die Kasseln. Da hat der Zwerg seine Kasaxen drin gehabt. Ihr seid nicht Aren, oder? Schnauze, Mann, was ist dir? Hat er euch an seiner Stelle geschickt? Das Kreuz haut er schon ab. Irgendwann erwisch ich die. Pass auf, was haben wir da für einen faulen Zauber? Irrlicht. Irrlicht, Weiche. Die Irrlichtmutter. Sie oder wie? Magie, Puffmutter. Die blöde Kuh. Ich werde den Schnee mit eurem Blut färben. Also hier ist ein magisches Leichentuch. Das brauch ich nicht. Ich trag keine Windeln. Elfenschwert. der euch gewarnt, dass euer Feuergeist, ja, so. euer Verderben sein würde, dass sie nur dazu dienen würde, mich zu stärken. Lümmeln schaut aus, is erledigt. Feuer, pass auf. Damit kumm ich wahrscheinlich mit Eis durch. Eisstachel, der Frostbiss. Eventuell. Schon, gell? Da sind sie wieder. Los, wir können jetzt nicht stehen bleiben. Wir müssen weiter. Sie war direkt hinter mir. Wer ist da? Irgendwas hat sie. Ruheloser Draugr. Und ehe ich mich versah, war sie weg. Der liegt da. Jetzt ist er ruhelos. Etwas. Kommt, seht eurem Ende entgegen. So, komm jetzt. Wer gibt da? Noch drunter, oder wie? Wer bläht da rum? Du, sag mal, meine Magic. Pass auf, die pfeifen mir einige. Muss ich weg. Ein geeiter Kriegshund. So was gibt's. Wer war der geeiter Kriegshund-Besitzer? Hier, der Depp. Hier doch. Hier, der Röntgenfürst, schön. Lümmeln, wie schaut's denn aus? Schaffst du den? Ihr seid so gut wie tot. Weg doch. Kann ich nicht brauchen. Aber so Todesfürsten sind ein bissel lästig. Mal doch noch. Weiter der Rosengart weg. Die prügeln um mich. Ich kenn wieder vor, ich kenn wieder voll dabei. Da liegt der Troll. Die Tribüne, aha. Steht der Drachenpriester auf der Tribüne, oder wie? Ich rieche Schwäche, ich rieche Schwäche. Come on. Der kann gleich liegen bleiben. Kampf könnt ihr nicht gewinnen. Jawohl. Drei gegen eins, gell? Is fair. Mehr als fair. Beständiger Schutz. Können wir das? Ja, warte mal, Bücher. Der beständige Schutz. Jetzt kann ich. Was war das? Scheiße. Und wo hab ich gespeichert gehabt? War das einer? Da rund. Also, geht er noch. Ich rieche Schwäche. War ja gar nicht so weit. Mörderer ist in der Nähe. Alter. Noch mit die Nummer. Der Geiz, der könnte doch. Gebt den Zauberes von drei Seiten. Ein ernstzunehmender Gegner. Pass auf, also nochmal. Beständiger Schutz. Und da kriegt er die drüber gebraten, oder wie? Vor wen? Aha. Wie schaut denn aus mit dem Schutz? Verbesserter Schutz? Beständiger Schutz. Pass auf. Komm ich da noch durch, oder wie? Mach mal. Ja, toll, schön. Toller Schutz. Der brot mich gleich weg. Mit dem Blödsinn. Löwin. Ey, fix, stört mich nicht. Bin ein bisschen beschäftigt. Ich werde den Schnee mit eurem Blut färben. Die Draugr-Geißel. Der macht mich kalt, wenn's so weitergeht. Blitzresistenz. Ein kritischer Schlag, jawohl. Seid ihr bereit für den Tod? Ja, hängt da schön. Schön gemütlich. Was gibt's da drin? Gib dir meinen Schatz. Ein gewetzter alter Nord-Zweihänder der segnenden Hitze. Draugrhelm der Unverbrannten. Taugt dir was? Eine schwere Rüstung. Verkauf ich. Pass auf, was haben wir da? Einen Thron oder wie? Wo ist der Meister? Da gibt es einen Spruch. Todesfürst. Wo ist der Drachenpriester? Den such ich. Der fix. So, mein Spruch des Tages. Ewigkeit und Zeit verlangsamen. Löwin, nicht spinnen. Was gibt da? Irgendwelche Fallen? Nein? Geißel. Okay. Er schlagt mir die Pfoten zu, oder wie? Der Tod wartet euch. Das ist es. Wisst ihr? Wird schon lästig. Hinter dieser Tür. Könnt ihr es fühlen? Pass op, nicht doch. Wir werden es nicht schaffen, oder? Ein Gift des langen Leidens. Zusammen, egal was passiert. Seelenstein. Ich bin direkt an eurer Seite. Einverstanden. Wir bleiben alle zusammen. Pass op, do erinnert. Is des der große Meister, oder wie? Wo treiben Sie da? Seid ihr der Meister des Hauses? Wollt ich fragen. Ah, schon tut er so. Wo treibt der da? Gebannter Zauberer. Ich entbanne dich. Du Penner. Da is ein Kistel. Es könnten Draugr in der Nähe sein. Ich kann den Gestank der Fäulnis riechen. Nein, keine Draugr. Ein Priester der Drachen. Vielleicht sollt ich noch, wart einmal, meine Rose auflohnen. 38, passt schon. Moment, watschen von hinten. Ein Aufstieg, trifft sich ganz gut. Aber jetzt ist er fällig. Wer ist der? Morokei, mir wurscht, wie der heißt. Den hab ich geholt. Motor lenkt ab. Morokei. Diesen fauligen Priester. Jawohl. Pass auf, das war's mit Morokei. Der Stab des Magnus, jawohl. Und die Masken. Wie gehn mer aussi? So schwer war er gar nicht. Da gibt es eine feine Belohnung, gell? Eine Belohnung vertrag ich immer. Ein Elfenhelm. Taugt mir nix. Nein, nicht springen. Es tut mir leid, meine Freunde. Es tut mir so leid. Servus, ich hab schon. Es war die einzige Möglichkeit, sicherzustellen, dass dieses Monster niemals entkommt. Ich verspreche euch, so etwas lasse ich nicht noch einmal. So, lasst mich raus. Aus der Gruft. Wer ist da? Ihr habt es also lebend dort hinaus geschafft. Ancano hatte recht. Ihr seid gefährlich. Ich fürchte, ich muss euch diesen Stab jetzt abnehmen. Ancano möchte, dass er sicher verwahrt wird. Ach ja, und er wünscht euren Tod. Nichts Persönliches. Also, Estormo, der dir sagt, dass du Watschen brauchst. Seid nicht töricht. Ihr habt keine Chance. Keine Chance, hier. Löwin, moin gut. Ist das schon alles? Das werdet ihr büßen. Jetzt rennen sie wieder. Ich werde. Geh weg da. Thalmor-Robe. Taugt die was? Rüstung 0, na gut, taugt nix. So was kann en Kater wie ich net brauche. Und zurück nach Himmelsrand. Also den Stab hab ich. Eisenpfeil. Gib dir her. Verballerten. Alter, noch Pfeil, ja, so mal. Dritte Verwertung. Stahlpfeil. Ja, voll, da hab ich schon. Mein Gott. Der kann im Zirkus auftreten. Troll, wie schaut denn aus? Die Leute von deinem Leib. Tolfdir. Da muss ich Bericht erstatten. Ja, bitte, wieder mal so, wir schließen das mal ab. Um einiges. Dämmerwacht. Ja, hinter dir.